Lass mal nicht, was da überhaupt draufsteht. Du Arschlochflieger. Ja, Arschlochflieger. Darf ich hier noch eine reinhauen? Ja, was ist denn? Streng dich an. Streng dich an. Auf, ich hab dir gezeigt, einhändig. Mit einer Hand. Mach besser. Einhändig heißt mit einer Nein, Hand. ich will selber besser. Boah, ist der Digga. Und nicht so, dass es für dich Spaß macht. Nicht so aus. Du bist ein Arschlochflieger. Du bist mir näher. Ich Choral ohne C, gell? Wonderful, it's like a dream. Nee, traumäßig ist es nicht ganz. Traum war nicht. Aber Hammer Editor finde ich besser. Dick, ich will einmal Feuerzeug. Ey, Mail, das kommt in YouTube, also zügel dich ein bisschen mit deinen Ausdrücke. What the fuck, Mann? OFG, Alter! Von der Lowboard. Low Skill, Mann. Die Wiese ist nass. Bäh. Ich hab da auch hingepresst. Boah! Bist blöd. Hast du das schon mal gesagt? Hier, Seifentour. Da ist jemand im Baum stehen. So, Ihr seid bekloppt. der ist super. Oh, ob das gut geht? Okay. Ja, da einen hast du noch auf, dass du nicht. Baumeisterkunst. Ja, warte doch einfach, bis der Brand kriegt danach noch nicht so, wenn du jetzt brennst, neue Folge. Da hinten ist noch ein großer Wald, da können wir noch nicht. Also wir haben einen großen Verbrauch. Wie oft sind Sie letztes Mal pro Nacht gelaufen? 3, 4 Mal? Wohl, Okay, ganz Pause machen, jetzt holen wir hier erstmal. Okay.